Das ist asymmetrisch. Ja. Das mag ich nicht. Ja, genau das habe ich mir nämlich gedacht. Ich selber auch nicht. Und ich habe gedacht, das verwirrt jetzt meinen Gegner. Oh Gott, das ist ganz furchtbar, dahin zu. Psychologische Kriegsführung hier. Ja. Musst ja dann auch plötzlich zu beiden Seiten Gedanken machen. Ich muss mir schon den ganzen Abend zu viele Gedanken machen. Hör auf! Oh. Noffel! Das macht man nicht! Oh, jetzt kriegt er einen Blitz, ich glaub's nicht. Wie für den Catcher bestellt. Ja. Was? Oh, so viel zum 3:3. Feste. Ich denke, ich ändere meine Strategie. Ich werde jetzt nicht mehr Noffel anschleimen, ich werde ihn ab jetzt verhöhnen. Blöder Noffel. Du stinkst. Meinst du, das funktioniert? Ich weiß Ja, nicht, das andere funktioniert nicht, also es kann nicht schlimmer werden. Ja, aber gestern lief's doch so großartig. Echt? Ja, für dich ja. Kann ich mich nicht mehr erinnern. Ja, der Blitz war jetzt einfach nur ein bisschen ärgerlich. Ah, der Blitz war voll scheiße, echt. Sag, du hast dich ein bisschen zu gierig an die Leinen gestellt in deinen Waldelfen. Ja. Trotzdem ist so ein Blitz eklig. Ja. Und auch dann, ja, ich habe mir jetzt echt überlegt, auch sonst wäre Blitz scheiße. Ja, ist schon eine Touchdown-Range. Aber er steht auch auf dem Präsentierteller da, also er ist nicht sehr gut verteidigt. Ja, es wären alles GFIs gewesen und ich habe keine Lust gehabt, meine Reroll schon zu verbraten. Ja, kann ich voll verstehen. Rerolls wollen benutzt werden. Im Nachhinein hätte ich eigentlich. Ne, stimmt, das kann ich ja gar nicht. Ich habe den Ball ja erst gefangen. Hätte er den Ball schon gehabt, hierhin gepasst, zu dem hier, dahin. Nee, das geht nicht. Dann wäre ein Blitz noch mehr OP, als er eh schon Exakt. Aber ich sehe, du verfolgst strikt deine Taktik, Elfen töten. Ja, es gelingt mir nur nicht. Ja, du behältst auch die Effektivität bei. Ich bin damit sehr einverstanden. Blöder Noffel! Siehst du? Es funktioniert! Was zum Henker? Ich habe meine neue Strategie! ist. Du musst deinen Mund halten, das war genau das Gleiche wie vorher. Naffel, bei aller Liebe, ne, der verhöhnt dich und ich verehre dich. Bei Liebe. Ah, Aber Jude, es geht auch noch um den Ball, gell? Jetzt freue dich nicht zu sehr über diese eine Injury. Ach so, ich? Ja. Noffel stinkt! Okay. Oh, okay. So läuft's. Ich sehe schon, der Aberglaube nimmt jetzt hier ganz interessante Züge an. Hallo? Okay, also, dann machen wir noch ein bisschen hier was. Naffel ist sowas von blöde. Blöder Naffel, blöder Naffel! Oh je, das ist mir hier alles zu abergläubisch. Ich glaube, ich gehe wieder. Oh, es ist noch mal gut ausgegangen irgendwie. Was habe ich hier im 4 Plus? 4 Plus nach vorne. Oh, die Naffelhörigen gehen schon. Nee, das geht. Naffel stinkt nämlich. Siehst du? Hast du den Ball? Weil ich sehe es irgendwie nicht. Yep. Ah ja, doch. Irgendwie ist es bei mir Hast du gerade so ein bisschen eingeglitscht. Ja. Ha. Ach, ich kann jetzt natürlich nicht mehr übergeben. Verdammt! Übernehmen sollst du. Übernehmen. Kann ich so? Nee, kann ich ja. Ich kann nicht Nein. gar nichts mehr. Ah! Ja. Den musst du jetzt beschützen. Freu dich erstmal, dass du den Ball hast. Ach, gucke mal ihn an hier. Da macht er hier die GFIs aus der Hölle und steht plötzlich in einem Cage. Da wird Ja, na, so ein bisschen zumindest. Eins! Ah. Das Problem ist, ich muss hier hin, weil der andere ist zu schwach. Okay, das sieht besser aus. Da bin ich mir jetzt gar nicht mehr so sicher. Das sah vorher besser aus. Ja, aber siehst du, es ist umgekehrte Psychologie, das funktioniert bei Nuffle. Jetzt denkt, oh nee, der mag mich nicht, ich muss mal ein bisschen Glück geben. Full Body Contact. Du bist kein Bashing-Team. Ich möchte es nur anmerken. Ach. Oh, ah, ja, ah. Ja, aber dann musst du mehr Blutsch, Würfel blutsch, blutsch, würfeln. blutsch. Nee, da macht er einen Pau. Ich glaub's nicht. Blöde Noffel. Diese Pause gegen die Wardancer. Ja, unglaublich. Hat er jemals nicht einen Pau gegen Wardancer gemacht? Ja, ich glaube schon ein, zwei Mal, aber er hat auch schon viele. Es ist ja immer nur 1 in 6. 17%. Blöder Naffel, blöder Naffel. Mhm. Blöder Naffel, blöder Naffel, blöder, blöder, blöder. Oh! Ah, tja, jetzt ist, ich glaube, der behält den. Ah, ist falsche Richtung. Oh, jetzt sieht es nicht mehr so toll aus. Wie schnell das ändern kann. Der Pau. Der Pau. Okay, was mache ich denn hier am besten? Ich kann den, aber der kommt nicht hin, der kommt hin. Damit der hier kommt, brauche ich aber noch sowas. Mache ich das? Der muss die GFIs machen. Nee, nicht der Loner. Oh, jetzt bin ich gespannt. Ah. Pau liegen beide. Ja, ich möchte noch nicht rerollen. Da hätte ich den Reroll, glaube ich, echt benutzt. Du hast aber nicht viele Spiele hier unten. Brauche ich auch nicht. Unglaublich. Unglaublich. Ah, da war die Reroll weg. Da liegt immer Stacheldraht. Ja, hätte Das ich ist schon ganz normal, mit diesen ganzen 2-Plus-Würfen. Unglaublich. Das ist der Standard. Also ein Tipp an euch beide. Wenn ihr jemanden blockt, so mit Ball und so weiter, wenn ihr die rumstehenden Leute markiert, so auch einen Spieler dran stellt, dann werden die Ballfangaktionen viel schwieriger. Das würde ich immer machen. Das habt ihr jetzt irgendwie nie gemacht. Wisst ihr, was ich meine? Nee. Wenn du irgendwie ein paar Leute hast, die einen Ball haben und du blitzt den Ballträger und da steht daneben dann noch einer von der Ballträgermannschaft, dann steht der sehr oft alleine da bei euch. Ich würde als Elfenspieler immer empfehlen, den auch irgendwie jemanden dran zu stellen, damit der schlechter den Ball fängt, falls der da rumbounced. Ach so, okay. Allgemeiner Elfentipp, das habt ihr beide schon ein paar Mal schon, finde ich. Also wäre jetzt nur mein Tipp, weil ich hab vielleicht ein paar Mal öfter Elfen Ja, hast gespielt. du recht. Aber ich möchte es auch nicht. Aber ich denk so könnt ihr beide probieren. Nee, ist absolut korrekt. Du siehst, wir sind keine Elfenspieler. Nee, aber ich möchte, dass ihr bessere Elfenspieler werdet. Das hier ist echt... Boah, mein Hirn kocht. Jeder sollte mehr Elfen spielen. Gibt's nicht bei der DBBL so eine Liga? Eine Elfenliga, ja, aber wollte ich mal schauen. Ich glaube, müsste es geben, ja. Gibt's sicher irgendwo. Das sollte ich mir echt antun. Da darfst du, glaub ich, kein Mighty Blow, kein Piling On nehmen und nur Agility-Teams und sowas. Das ist sicher auch mal interessant. Ganz anderes Spiel dann. Hab ich mir echt überlegt. Ja, mach ich vielleicht in ein, zwei Monaten. Also vor Weihnachten wird's bei mir nichts mehr zeitlich, aber danach. Ich wollte ein Field Goal werfen. Ja, du wolltest einen Blitz, ich weiß. Ja, so ein Field Goal Versuch, offensichtlich. Ein gescheiterter. Hast du den so verzogen oder was da gerade passiert? Ich hab den in die Mitte gedrückt, aber... Mach ich auch immer so und der geht so oft daneben, das ist unglaublich. Ihr kriegt auf jeden Fall einen Lineman-Kick, das weiß ich. Das ist so sicher wie das Arm in der Kirche. Das gefällt mir sehr gut. Das ist immer ein schöner Start in die Runde. Deshalb habe ich den Reroll aufbewahrt. Ach, da habe ich mich schon wieder verzählt. Ich hasse es. Du musst einfach mehr dodgen. Ganz einfach. Stimmt. So. Oh. Ja, ist ein bisschen risky. Ich muss jetzt erst diesen Move machen, weil der geht vermutlich in die Hose. Die sollten wir immer zuerst machen, ja. Die, die in die Hose gehen, ja. Ja. Zweimal eine Eins. Hast du das gesehen? Ja, das passiert immer wieder mal. So jedes dritte Elfenspiel. Würfelst halt doppelt eins. Direkt nochmal gerade hinsetzen. Eieiei. Oh, blöder Nuffel! Da muss ich mir direkt noch einmal gerade hinsetzen. Aber da bin ich froh, habe ich jetzt noch nicht die anderen Spiele nach vorne gezogen. So habe ich so zumindest noch ein bisschen Verteidigung hier. Ja. Oh, Oh! Ein weiterer Lineman stirbt. Wollte die 2 SPP haben, aber nicht so. Das tut mir leid. Ja, klar, natürlich. Das tut dir leid. Verstehe. Ich habe das Gefühl, du glaubst mir nicht. Ja, natürlich. Ob ich dieses Team noch retten kann nach diesem Match? Schauen wir mal. Das war jetzt schon ein bisschen schön. Mhm. Oh. Oh. Hier kommt mal Schwitzen. In der Tackle Zone passen ist auch, ja klar ist das Minus. Wie kann man das negieren? Kann man das negieren? Ja doch, auch Nerves of Steel. Ah, da kannst du auch in der Tackle Zone stehen und passen, okay. Mhm, passen und fangen ohne Abzüge. Ah, ich hatte nur Fangen auf dem Schirm. Und Nee, beides. Es ist nämlich eigentlich ein Passing-Skill, deswegen sind die Catcher so besonders von den Pro Elves, weil die Catcher einen Passing-Skill haben. Okay. Das kannst du halt nur bei dem Push sonst normalerweise kriegen. Und die starten halt einfach damit. Das macht den Pro Elf Angriff halt gegen die Halblinge, hat man es jetzt nicht so gesehen. Oder waren es Halblinge heute? Nee, Untote waren's. Trotzdem habe ich es da nicht benutzt, aber es ist eigentlich schon ziemlich lustig, wenn du dich mit zwei Catchern durchmogelst und dann stehst du in zwei Tackle-Zonen und kannst den Pass halt genauso gut werfen. Ja. Ist auch sehr frustrierend teilweise, wenn du als Gegner dagegen verteidigen musst. Aber ist auch eine Überlegung wert, wenn so ein Hochelfen-Catcher mal einen Pass würfelt. Definitiv, würde ich sofort machen. Kann ich mir das auch geben, ne? Mir fällt auch gerade wieder auf, wie gut ist es halt umgefallen. Aber wie gut die eigentlich sind. Also diese Bewegung 8, Stärke 3 ist schon mega. Das ist echt gut. Oh, der Ball liegt gut. Hochelfen haben halt so das Problem, sie fangen mit sehr wenig Skills an. Aber das haben die Pro Elves eigentlich auch das Problem. Ja, ich meine, Nerves of Steel ist zwar total toll, aber ja. Es bringt dir halt nur in ein, zwei Aktionen. Genau. Das ist halt nutzlos, ja. Deswegen sage ich, er ist halt toll und damit ist fertig. Die Wardancer sind eigentlich in der Theorie, ui. In der Theorie haben wir die am Blotch schon ziemlich geil am Anfang. Auch wenn es in dem Spiel jetzt nicht so viel gebracht hat. Oh nein! Oh, jetzt wird's aber Nein, gut. nein, nein! Oh Gott sei Dank. Nichts passiert. Ja, Miss Next Game, oder? Ja, aber sag ich ja, nichts passiert. Der hat sein Level up noch. Oh, nee. Ah. Das macht es jetzt ein bisschen komplizierter, den noch. Ah, nicht wirklich. Nee, das kriegt er nicht hin. Reroll ist weg. Und der muss hier weg, der steht nicht gut. Hier steht er auch nicht gut. Oh, ich muss so viel würfeln. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lyman, Lyman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ich muss mindestens so, sonst kommt's nicht gut. Ganz ehrlich, ich hätte dem Wardancer einfach den Ball gegeben. Ja, Und genau. wäre genauso stehen geblieben. Ich hätte den Ball einfach nach hinten gereicht. Also auch so ein 11-Play, das man vielleicht erstmal gemacht haben muss. Ja, aber dann hätte Stimmt. Ja. ich, glaube ich, das erste gewesen. Eine, zwei plus. Stimmt, ja. Auf die Idee bin ich echt nicht gekommen. Vergisst, weiß ich, vielleicht hast du nicht auf dem Schirm, aber vergisst man manchmal, wenn du ein Handover machst, ist es ja egal, in wie viel Tackle-Zonen der mit dem Ball steht, solange der, der ihn kriegt, halt in keinen steht. Ja, korrekt. Es muss nur der, der ihn fängt. Ja, ihr seht, hier spielt ein Elfen-Noob. Ja, deswegen sage ich dir, ja, weil das ganz wichtiger oder. Nee, ist absolut korrekt. Das wär echt ein guter Move gewesen. Aber ist ja auch so auch gut gegangen. Das wird jetzt eh lustig. 4 Runden ohne Rerolls auf beiden Seiten. Ja, und oben hätte ich noch ein bisschen rausdodgen müssen. Naja, okay. Nee, ich finde, sonst war es schon gut. Nur der Handover wäre halt einfacher gewesen. Das hast du halt dreimal eine 2 plus gewürfelt oder so. Klar, aber weißt du, dann auch die zwei, die oben bei ihm im Feld stehen, auf seiner Seite stehen, die hätte ich noch rausschieben sollen. Damit die ein bisschen frei sind, weil jetzt kann er dann Assist hinstellen, dann drauf blocken. Aber das macht er bestimmt nicht, weil ist ja ganz ein Lieber. Hey! Nee, die da hinten Kein werden Assist! hauen, keine Sorge. Die können wir so alle nicht... Oh. Ja, die hätte ich wegdodgen müssen. Das war blöd. Soll mir eine Lehre sein. Die Spannung ist zu spüren hier. Kommen und Gehen. Das war ich. Mein war gerade wieder geschlossen und neu gestartet. Magst du den Bildschirm wieder teilen? Oh, angeblich tue ich das noch. Ah, tust du noch? Ich habe jetzt nochmal neu gemacht. Ah, jetzt. Danke. Jo. Da war mein Bild weg. Kann mein spannendes Match doch hier nicht weiter verfolgen. Ich finde es ja besser, als sich ein Fußballspiel anzugucken, ehrlich gesagt. Dito. Ich gucke auch lieber Blood Bowl Matches als ein Fußballspiel. Oh, auf jeden Fall. Fußballfan, muss ich dazu sagen, fairerweise. Also ich schaue sowieso kein Fußball, aber das ist echt unterhaltsam. Der ist doch jetzt eigentlich ein ganz hübscher Cage. Da hat er leider recht. Ja, ich brauche aber noch 2 Touchdowns. Ich muss ein bisschen Gas geben. Ja, einen schaffst du noch auf jeden Fall. Und dann Hör auf, mich unter Druck zu setzen! Das ist sowieso, wenn irgendwas passiert und da sagt, ja, Touchdown sicher, dann verkacke ich's mit Sicherheit. Na gut, dann sag ich nichts mehr. Ich glaub nicht, dass du noch einen Punkt machst. Genau, dankeschön. Genau, das ist die richtige Stimmung, die brauche ich. So, Weltuntergangsstimmung, da funktioniere ich am besten. Nee, du hast eh keine Chance, gib auf, alles verloren. Nein, hör auf! Das ist die Rache, weil du Naffel vorhin beleidigt hast. Blöder Naffel! Ich habe keine Achtung mehr für Naffel. Es ist jetzt vorbei. Eigentlich muss ich jetzt halt noch die 2 GFIs machen. Tut mir leid. Siehst du? Am Arsch. Weil dann hätte ich die schön hier aufgestellt, hätte es einen wegblitzen müssen auf jeden Fall. Das wäre alles gar nicht mehr so einfach geworden. Ach, ist das Doch, schön wär ohne schon, Rerolls. aber Komm noch nicht hin. Ich komme nicht hin. Der kommt hin. Was haben wir jetzt noch? 3 Züge. Ich muss Risiko machen. Nee, ich muss jetzt echt Gas geben, sonst habe ich keine Chance. Was musst du denn jetzt machen? Richtig. Ich muss ihn jetzt machen und das mache ich auch, weil ich finde Naffel blöd. Naffel ist blöd! Naffel stinkt! Der stinkt sowas von! Scheiße! Oh! Hui, okay, jetzt noch. Der hat sich ja die Augen zugebunden. Ja, und zwar aus gutem Grunde, ich auch. Ich spiele auch so. Okay, ich mach Defense. Ich hab noch 2 Züge für einen Touchdown. Ich hab irgendwie ziemlich wenig Spieler. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Papierrüstung tragen. Das ist echt übel. Was mach ich da? Ah, das ist doch ein voll intaktes Team. Das habt ihr nicht so. 7 Elfen, mehr als genug. 3 davon muss ich hier vorne hinstellen. Oh mein Gott, was mache ich denn nun? Keine Ahnung, keine Ahnung. Also, du kannst 6, 7, 7 ist Maximum, ne, 8. Mit dem Catcher. 8, ist ja krass. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ich hab 2 Moves, 2 Moves. Also du greifst an, du bashst nieder, du rennst hier hin. Ah, ich nicht, ich kann sie noch. Ich muss so. Oh, ich mag Elfen nicht. Die stinken. Genauso wie Noffel. Jo, wieso denn? Sicher, die riechen alle sehr gut. Also vor allem die Hochelfen. Zwei Spiele mehr, du hast. Okay. Wird es ein One-Turner? Schaut so aus, ja. Jetzt nicht mehr. Naja, Oh, genau, das war der Plan. Ich habe gedacht, warum denn nicht? Ich habe ja einen Vorsprung noch einen. Den probieren wir einfach mal. Ach so, Blitz, Blitz! Ja. Granda Misera. Ja, es geht. Ich bin zu weit hinten. Das ist ein bisschen scheiße. Ja, der Kick ist doch mega tief. Der ist Yep. Also, wie kriege ich dich da weg? Ich kriege dich gar nicht weg. Ich kann hier einen One-Dicer versuchen. Mache ich das? Ich muss ein bisschen Risiko spielen. 2, 1, Risiko. Wenn der nicht gelingt, nee, also dann mache ich jetzt den Risiko-Move. Wenn der gelingt, dann kann ich ein bisschen offensiver sein. Wenn nicht, muss ich in der Defensive bleiben. Das war Darkwing Duck, oder? Ja, ganz genau. Echt? Das hat sehr gedauert bei mir. Ein One-Dicer gegen einen Blocker ist nie gut. Oh. Ein One-Dice gegen Blocke ist nie gut. Okay, das wäre gegen Nicht-Blocke nicht gut gewesen. Ah, blöde Noffel! Nachts kannst du deinen One-Turn aber noch probieren. Oh, nicht gut, nicht gut, nicht gut, nicht gut, nicht gut, gar nicht gut, gar nicht gut, gar nicht gut. Ja, One-Turner klappt sowieso nie. Ja. Schade. Fehlen noch zwei Felder. Tja, und wie kriegen wir das jetzt hin? Gar nicht mehr. Okay. Ne, okay, ich muss mal schauen, wo der hinscattert. Wie, wo der hinscattert? Du gehst ja davon aus, dass das funktioniert. Natürlich! Von der Natürlich! Annahme, da geht's jetzt mal ganz. Hallo! Das funktioniert sowas von. Welch irrige Annahme. Na, nee, das funktioniert. Siehste? Siehste? Block habe ich. Der K.O. war jetzt richtig doof. Ah, der war richtig doof. Der sollte noch Punkte machen, oder? Ja, genau, der Touchdown wäre Level Up gewesen. Okay. Ja, nee, das können wir jetzt aber. Jetzt ist aber dann aber auch, ne? Genauso gut wie der Lieb. Ich Sogar krieg mit- Pickel! Ich krieg Pickel! Ja, das sind halt Wardancer. Ach, verdammt, ich kann ja keinen Pass mehr machen. Nein. Nein! Was soll das? Nein! Nein. Was hab ich? Ich habe noch einen Zug danach. Oh mein Gott. Wo stelle ich dich hin? Ich kann nicht passen, ich kann nicht werfen. Ich muss irgendwo safe gehen. Den haust du weg. Den haust du weg. Oh, schade. War die erste Eins. Ah, ich habe keinen Reroll. Soll ich jetzt noch Go for it wagen? Wenn sie die Hose gibt, habe ich gar nichts mehr. Nee. Am Moped, warum steht denn da unten kein Hochelf mehr? Oder da oben? Ne, unten bei dir. Ich weiß auch nicht. Das hat irgendwie. Ist die Defense in die Offense gegangen, oder? Ja. Ach, ich hätte doch noch einen Go for it machen müssen, logisch, dass du den umhaust. Oh, Ein Doppelpower gegen Blutscher, mein Gott! Oh. Nein, nicht da! Nein! Nein! Falsche Richtung! Oh, blöder Naffel, ich hasse dich! Okay, es wird nichts mehr mit meinem prophezeiten 3-3. Oh, ich. Es hätte so eine schöne glorreiche Aktion werden können, wenn der Genau. da Warlands bringt, das halbe Feld läuft und Pass wirft. Oh ja. Der Wardancer kann ja immer noch was vielleicht machen. Ich glaube, ja, schon kann er immer noch, aber jetzt, glaube ich, wird der Pass zu krass. Hoffentlich. Ich glaube, das hast du. Die Messe ist noch nicht gelesen. Denk an die zwei GFIs, die sahen solide aus. Nee. Aber Naffel mag dich. Nee, Naffel hasst mich und ich hasse ihn auch. Das ist auf Gegenseitigkeit, das ist okay. Okay. So. Nee. Oh, das ist einfach extrem viel Gewürfel, aber nee, das klappt, das klappt. Natürlich klappt das, das sind Elfen. Das ist nochmal die Chance. Na gut, mach noch ein bisschen XP. War ein schönes Spiel. Ich bin jetzt draußen. Ich muss mal doch ins Bett gehen. Jo, Danke für die gute Nacht. Schlaf gut. Jo, ihr auch. Gute Nacht. Tschüss. Gute Nacht. Ciao, ciao. Blöde Elfen. Es ist wirklich furchtbar. Und dann diese arrogante Lache dahinter. Ja, furchtbar. Und noch die Zwerge, ja genau. Das passt ja. Oh, eine 2, okay. Lass mich mal schauen, ob ich das Team noch retten kann. Also ich muss sagen, es hat schon... Boah, 37, krass. Es hatte schon was mit diesen Elfen, ne? Definitiv. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ich krieg 2 Loner. Ein Wardancer verpasst nächsten Match, okay.